Irgendjemand hat noch nicht. Du musst Ready drücken, ne? Achso. Ah, jetzt. Oh, Malte. Ach nö. Oh ja, gib mir Meine uns Minute wieder zurück. Ich glaube, meiner hat wirklich Angst. So ein Schisser. Wie So steuert ich. man nochmal? Ich hab's vergessen. WASD, Mit ne? Joystick halt. Ja, genau. Lenkrad. Ich drück mal nochmal Ready. Ja, nochmal Ready. Das ist die Lobby jetzt, wo alle dann drin werden, so. Mit. Ja. Ich habe Angst. Ich habe Oh, Angst das- davor, dass ich Alter, nicht weiß, weißt wie du man das schon steuert. mit den Events? Du musst da Leertaste dann drücken, ne? Wenn du den Motor reparierst. Na, warte. Aha. Das wirst du Erklärt rausfinden. mir das einfach nochmal, Ja, Situa- wenn ich frage. Ja, also du wirst es merken und dann ist die Antwort Leertaste. Okay, immer Im Leertaste. richtigen Bereich dann. Passt, mache ich. Siehst du da gerade in der Mitte, glaube ich, siehst du das eh. Ja, oder? stimmt, Ja, wird ja, mir da das, gezeigt. das ist das Event da. Oha. Oha. Ja, Du musst in dem Bereich da, musst du dann Leertaste drücken. Ich glaube, der weiß das ein bisschen besser, oder? Und der, ja, genau, aber das triffst du ja und sowieso der nicht. ausgefüllte. Nur mit Glück. Also, ich habe den immer getroffen. God aim. Ja, von CS halt. Ja, natürlich. Betretenes Schweigen. Wir warten auf den letzten Ja, seid ihr schon drin? Millimeter. Nö, ich bin noch im Loading. Okay. Ja, ich auch. Man kann ja jetzt mal den Mitschnitt begrüßen. Hallo Mitschnitt. Sag mal Hallo. Hi. Sehr gut. Sehr gut. Sehr gut. Wir sind heiß. Ist mir neu. Ja. Ja gut, ne? Hier ist Action, der hotteste Club der Stadt. Ah. Ach du Scheiße, es geht los. Ja, das heißt, es geht los. Hype. Ich hab jetzt schon Angst, können wir uns treffen? Hier ist irgendjemand. Hallo. Ich sneak den mal an. Hi. Wer bist du denn, Alter? Hier sind Kühe. Wie ist das denn hier? Ich bin ein alter Sack. Bist du das, Malte? Ja, Oh, da hinten ist Hi. jemand. Das war aber, glaube ich, Martin. Das bin ich. Ja. na hier. Guck mal, da ist so ein Wahnsinn. Generator. Komm, den machen wir erstmal. Ja, ich mach den hier immer. Ich mach den Klatsch auch. mal weg. Ganz easy. Mach mal. Oh, da ist er. Warte mal. Ja. Oh, shit. Wie schnell? Das ist noch nie so schnell. Aua. Also, Der Malte, hat das irgendwas war auf der... mich geworfen. Ja, genau, das war jetzt der Killer. Der Killer Das kann... ist nicht so nett von ihm. Der hat so einen Special-Skill, dass er dich mit Dingen bewerfen kann. Du kannst einmal getroffen werden, dann bist du nur so am Humpeln und schreien. Ja, bin ich gerade. Genau. Also die Straßenfrau? Was? Man kann ja gar nicht springen in dem Spiel. Was ist das denn? Ja, das Ich ist bin er. tot. Nee, der wird sich jetzt aufheben und irgendwo an den... Scheiße. An den Haken hängen. Und dann können wir dich Ja, dann macht nochmal er runterholen. jetzt. Dann können wir dich aber nochmal runterholen. Ja, oh. Wir können dich zweimal runterholen und beim dritten Mal stirbst du dann leider. Genau, das, was sie sagt. Aua. Sieht ja aber nicht so nett aus hier. Nope. Der Haken ist ja durch die Brust. Macht ihr das? Also ich bin... Lol, der haut mich die ganze Ja, Zeit der noch ist- weiter, ne? Ja, wenn der campt, können wir nicht viel machen. Dann müsste ich gleich mal... Ich komme gleich hin. Ja, ich komme Ein hin. Generator fertig. Ja, ich habe meinen so zu einem Viertel geschafft. Oh. Ist das da Martin? Und, Martin, Oh, ich der sehe ihn. Boy. Er ist bei mir, er ist bei mir. Martin, du könntest dran, wenn du... Ja, ich hab ihn schon. Hast du schon? Alles easy. Okay, nice, Ja. nice, nice. Ja, ja. Good one. Wo sind die hingerannt? Ja, er ist hier in Hä? dieser Scheune. Okay, ich bin auch bei dir. Bei mir? Ja. Achso, ich sehe Hi. ihn. Hi. Ist er immer noch hier? Ich höre ihn nicht mehr. Ich gehe nochmal an den Generator. Das ist minimal Wo angesprochen. ist der Typ denn? Man hört ihn... Scheiße. Summen. Hi. Das hab ich gar nicht gesehen. Du hörst ihn so ein bisschen singen, wenn er in der Nähe ist. Ich höre mich noch still. Das ist doch schön, Malte. Nein! Verkackte Das ist Scheiße. unter anderen Voraussetzungen schöner. Ich bin so Ups. schlecht. Oh shit. Ach komm. Ist er jetzt bei dir? Ja, der... Oh ja. Oh fuck, ja, man hört die Musik. Ja, der ist bei... Oh nein. Was seid ihr denn? Ich glaube, so Komm viel weg, ein bisschen ja. Lärm gemacht hier. Fuck. Wenn der mich jetzt hier nicht... Wenn der mich hier nicht findet, ne?
Der läuft ja mir hinterher. Echt? Ja. Oh, dann kann ich wieder rausgehen. Oh ne, ich glaube, das hat er gehört. Aber warum ist er nicht der mit ist nach? bei mir. Ich war in der Sackgasse, der Idiot. Ich verbessere mich mal hier kurz. Bin am Sprinten. Ah, hi. Er ist nicht blau, glaube ich. Der war gerade da hinten. Ich sehe ihn. Er ist bei mir. Nice. Anton macht das hier. Ja. Oh, hi Sophie. Also eben hat das bei mir nicht funktioniert mit dem Repairen irgendwie. Ich höre ihn wieder. Echt, der ist hier aber nicht. Alter, wir sind... Oh, nice. Oh nein, fuck. Was passiert, Anton? Ich habe den Generator mal wieder explodieren lassen. Oh, das ist Dankeschön. geklappert, wie schön. Oh nee. Ich glaube, der kommt gerade. Klaus. Ja, das- der kommt. Ich mache ihn jetzt hier fertig. Ja, nice. Nice. Die Mission zählt. Wo ist er denn jetzt? Ich weiß nicht, ich höre nicht mehr. Ich renn mal irgendwo hin. Ich sehe ihn. Bei der Scheune ist er. Wo du vorhin standest, genau. Ja, der kampiert immer die Scheune. Ich gehe mir an den Generator. Moin, moin. Oh fuck. Ich versteck mich mal hier. Oh, der kommt zu uns, Anton. Echt, ja? Ja, run. Wohin? Dann, Da hinter dir. Ja, der ist hier hinter uns. Oh ja, oh Gott. Nein! Ey, dieses Gesing ist so gruselig. Okay, der ist weg. Ich habe ihn abgeschüttelt. Ach nee, das war so Ich höre ihn close. noch. Ich habe ihn nicht abgeschüttelt, ich habe ihn einfach auf dich gelenkt. Ne, Malte, Der für- ist die ganze Zeit nur auf mir. für Was die- soll das Für die denn? Mission, Malte. Oh, hi Sophie. Sophie ist auch so ein Phantom. Tauchst immer auf und bist Jetzt dann hat er... wieder Wind. Lol, jetzt ist der Typ vor allem weg von mir. Oh. Jetzt weiß er gar Skill-Check. nichts mehr. Jetzt kommt er zu uns wieder. Ja, ja, oh, renn. Nice. Scheiße, sie ist nicht mehr. Hat er dich? Nicht. Wenn nett, wenn du hier nicht lang... Oh, okay. Jetzt. Ja, wenn du dich hier aufhängt, kann ich dich, glaube ich, holen, wenn ich Glück hab. Er sieht mich nicht, der sieht mich 100 Pro. Also, das ist der zweite Reparierte. Aber wo hängst du denn? Noch gar nicht, oder? Hat er mich nicht gesehen? Wohin bringt er dich? Wiggle, Sophie, wiggle! Hä, wie funktioniert denn das mit dem Reparieren? Wiggle, wiggle, wiggle. Ah, da, okay, jetzt. Der weiß doch, dass ich Guckst du hier dich bin. da grad? Der weiß doch 1000%, dass ich hier bin. Campt er dich? Nein, der ist bei mir. Echt? Ich lenk ihn ab. Okay. Er läuft mir. Wenn der mich jetzt Nee, komm nicht gesehen zu. Geh nach rechts. Geh renn nicht ja zu mir. Hi, Sophie. Ich seh dich gerade irgendwie. Ich weiß nicht. hat. Ist der noch bei mir? Komm mal hier hin, dann kann ich dich... Hey, der Typ hat mich gar nicht reparieren? gesehen. Ich stand direkt vor dem. So, ne? Ja. Ich hoffe, ich durchtrenne Boah, hier keine stehen ja einfach so lebenswichtigen Totenschädel rum. Was Venen. soll das denn? Oh, easy. Weg, Sophie, weg. Wo ist er denn? Bei uns hier. Ja, ich weiß nicht, wo ihr seid, aber... Wo ja gerade, wo die. Ach, wo da Sophie- hinten. Ja. Ah, okay. Hey, wie repariert man die Dinger? Maus 1 Linke gedrückt halten. Maustaste. Ja. Ah. Ja gut, macht Sinn. Das ist voll fies. Ich habe eine M1-Taste auf der Tastatur, die habe ich gedrückt. Der ist gerade bei dem Motor hier, wo ich gerade bin. Okay. Er ist runtergegangen. Ich habe ihn versteckt in so einer Kammer. Jetzt geht er raus. Oh nee, er kommt wieder zurück. Zu mir jetzt? Ich habe keine Ahnung. Er geht wieder zurück auf jeden Fall. Ja, okay. Ja, doch, der sieht mich scheiße. Alter, hier sind... Was ist denn das? Für eine Psychomap hier, ey. Der Motor ist ungefähr zur Hälfte oder so, glaube ich. Ich renne einfach. Hä? Was macht der Typ? Ich sehe dich. Was zum Teufel macht der Typ? Vor allem, wo ist der? Hat er gedacht, ich bin weggerannt? Fuck, ja, das war jetzt ultimativ gut. Jetzt sehe ich den, glaube ich. Ich habe ihn gerade abgehängt und habe nichts Besseres zu tun, als so ein Dings zu sprengen hier. Oh nein, ich höre ihn doch so. Ja, ich sehe ihn auch. Ja, ich auch. Ich sehe ihn nicht, Er ist ich bei höre mir. ihn nur. Oh, er war gerade neben mir. Ich bin immer noch in den Kasten drin. Ich mache nur Great Skill Checks gerade. Ich bin richtig on fleek. Jetzt habe ich verkackt. Hat er den irgendwie nicht mehr? Oh lol. Irgendwie spielen auch alle den, kann das sein? Ja, irgendwie schon. Ist auch irgendwie cool mit dem Axtwerfen und so. Sehe ich ein.
Da ist irgendwie gerade was Oh passiert bei euch. fuck, da ist der Typ, ja. Hat er sich gerade doppelt gehittet? Ne, nur einmal. Er hat vor allem. Hat er so viel gehittet und dann auf mich geturnt. Ja, ich hatte ihn schon wieder. Ich habe gleich den Nicht, ja. vorletzten Generator. Man hört ja ganz schön weit, oder? Ja, ich habe auch fast einen. Einer ist auch fast fertig bei mir, da. Das juckt ihn einfach nicht. Ich könnte ihn in der Autowerkstatt aufmachen und das würde ihn einfach nicht jucken. Oh, da ist er. Ich sehe ihn. Machen wir den zusammen noch? Ah, okay. Oh, er hat irgendwen. Ah, okay. Ja, hier ist einer, den fange ich jetzt mal so ein bisschen an. Wo ist denn der Ah, da hinten Motor? ist da hinten ist Sophie. Na, ich kann es schwer erklären. An der Nähe. Sophie, du von warst erst einmal gehuckt, oder? Nee, das zweite Mal, oder? Ja, Ich hab den. Nice. Tschüss, Sophie. Ja, wo ist denn der Exit? Ach so. Wird dann das. So fies hängt hier, okay. Wie weit er sie weggebracht hat, krass. Ja. Versucht ihr sie zu holen, dann versuche ich den Ausgang zu machen. Weil ich glaube, zu dritt müssen Machen den wir. finden. Ich kann den gleich Wo ist ablenken denn wieder. Ich verstehe das mit dem Ausgang sowieso noch nicht. Aber ich glaube, ich sehe nicht den genau, wo der jetzt. ist. Ah, ich hab den. Ich bin hier. Den Ausgang? Sie ist an Ja. einem Ausgang. Dann mach den Ausgang, Martin. Ja, ich mach. Okay, sie campt bei mir. Echt, Gibt's ja? auch Events? Shit. Der kommt gerade zu uns. Echt? Ja, ist in der Nähe. Sophie, Ich kann glaube, die sieht mich. Sophie, kann ich dich holen? Ist sie dumm? Na, die ist. Hey, Nee, ist nee, der ist direkt da. Ich lenk den ab. Dann wieder zu mir. Oh, er trifft nicht. Never mind. Hat einen Lappen. Alter! Ich gehe raus. Hallo. Ja, run. Komm. Sophie, bist du hinter mir? Der hat. Ich hab gerade geöffnet und der hat auf mich geworfen und nicht getroffen, Raus, raus, obwohl ich raus, still raus. stand. Der Typ ist Lauft, Freunde, insane. lauft! Natürlich. Ja, Au, aber nicht so fuck, krass. fuck, fuck. Sophie, kommst du durch? Ah, ich dachte, du warst hinter mir gewesen. Hi. Schaffst du's? Stille. Was? Ich höre nur so ein Jammern. Ja, ich auch. Ja, aber geschafft. Ich dachte, du bist hinter mir, Sophie. Dann hätte ich noch auf dich gewartet. Ich weiß gar nicht, was ist denn das Klügste am Ende? Einfach rausrennen? Oder fuck. zusammen? Nein! Ist nicht schon vorbei, ist ja schon vorbei, oder nicht? Nee, Man kann sie noch kann sich drüben? ja noch frei bügeln, ja. Theoretisch. Ah, okay. Nein! Willkommen bei Get Down. Haben wir das Spiel geändert? Ne, es sollte noch stimmen, ne? Oder? Das Spiel? Ja, das stimmt noch. Och Mensch. Da hätten wir aber hinkriegen können, zu viert rauszukommen. Ja. Aber hey, Malte. Direkt mal einen Escape geschafft. Ja, habe ich hart gecarried, ne? Wir haben das erste Mal, glaube ich, verloren, oder? Ah, guck mal, ich war Carry hier. 13.000 Punkte. Ja, warst du auch. Ja, ich habe auch 2 gemacht, glaube ich. Oder so, 1,5. Geht es jetzt automatisch weiter eigentlich, oder? Ich glaube, wir müssen lieben oder muss neu einladen. Ja. Ich geh mal auf Upgrade. Ja, ich glaube, es ist wirklich so, ne? Das ist ein bisschen blöd. Na gut, in meiner Aufzeichnung kann ich ja schneiden. Also willst du alles hochladen, oder wie? Ja, weiß nicht, keine Ahnung. Also Ich finde hier tatsächlich so irgendwie ganze Runden ganz cool. Nur die wir gewinnen. Natürlich. Shift Tab. Hier klicken. Shift-Tab, das ist auch eine doofe Kombination. Kennt man auch irgendwie nicht, ne. Geht auch. Haben wir eigentlich Zuschauer? 3 laut Deutsch. Oh, okay. Hi. Hallo. Also ich, Malte und Sophie. Ja. Also ich schaue nicht. Oder? Oh. Ich schaue eigentlich auch nicht. Ich weiß nicht, wie das zählt. Ich hab auch ich keine hab Ahnung. einfach gestoppt. Wer hat denn da Muss noch noch nicht ready Ready machen. gedrückt? Ja, ja. Könnte ich gewesen sein. Irgendeiner fehlt. Nee, glaube ich nicht.
Also, falls jemand zusieht, bitte mal schreiben, hallo, ihr Opfers. Ich schaue zu. IBIM ist 1 Zuschauer. Noch 0 Clips heute, das geht doch nicht. Was macht zu viel denn? Einen Job hat die, ne? Meine Katze sitzt auf meinem Schoß und ist niedlich. Das ist ein Handicap. Oh, da hat jemand geschrieben. Echt? Ah, oh, cool. Schau doch mal auf YouTube vorbei. Ich finde die Mic-Quali eigentlich gar nicht so schlecht, wenn ich ehrlich bin. Also, das ist Fandest nicht du so jetzt? gut, aber ja, Ja, passt, ne? Würde ich auch sagen. ja. Also, Ja, okay, dann scheint es bei Discord besser zu sein als bei TF. Ja, du hast halt so ein charmantes Rauschen im Hintergrund. Das klingt halt so, als hätte irgendwie jemand einen Wasserhahn laufen, aber ist es ich würde wirklich vorhin nach Staubsaugen. Ein Rausch. Ja, nee, so Das schlimm war ist ich es nicht so nicht. laut gemacht habe. Nein, es ist alles gut. Ja, stimmt. Hast du kein Headset? Also so mit. Nein. Ah, krass. Also, ich habe mir zum Montag eins bestellt, okay? Ah, okay. Das ist ja dann fürs nächste Mal. Wie das heute lädt. Das war letztes Mal nicht so, oder? Meine ich auch nicht. Vielleicht dauert es länger, wenn man zu viert ist. Ja, vielleicht dauert es so lange wie der am längsten braucht. So. Martin. Ja, sorry. Ich? Ja, du hast den Stream an. Ich halte es für wahrscheinlich, dass das dann. Nee. Vielleicht ist auch immer der Killer. Ich habe 10%. Ach, stimmt. Das Sind kann immer die Randoms schuld. Ja, stimmt. Habe ich Ja, vergessen. stimmt. Eine Grundregel des kompetitiven Online-Gamings. Jetzt ist Ja. auch Nacht oder was? Die anderen. Na gut, Ja, es ist immer geil. Nacht, aber warum ist Sieht es so doch- dunkel? Sieht besser aus. Und direkt beim Ausgang. Ja, das sieht Ja, besser raus. aus als letztes Zone. Es ist so bläulich. Aber hier waren wir auch schon, oder? War das nicht Ich unser höre erstes gar Game? keinen Summ. Das kann auch jemand anders sein. Es gibt mehrere Killer. Oh. Yep. Ach so. I know it's hard to hear, but. Es gibt noch so einen Fallensteller-Typen, so einen Kettensägen-Typen. Kettensägen-Typ. Ja. Okay, Messer. Das ist ja wohl der beliebteste Horrorfilm. Gedöns. Ich finde es schon witzig, dass sie die Klischees so abarbeiten. Es gibt auch welche, die du dir kaufen musst, glaube ich, oder ich weiß nicht, oder spielen. Ich hab keine Ahnung. Gibt's in jedem guten Spiel. Ja. Safe. Die haben meistens auch noch bessere Fähigkeiten. Bist du das? Wer ist das? Ich glaube, das ist nicht schon. der Killer. Läufst du? Ich glaube, das ist Malte. Was kann denn der Killer? Könnt ihr mir das sagen, wenn ihr den seht? Wenn ihr wisst, welches ist? Ja, Nee, wahrscheinlich auch nicht. Sophie weiß es vielleicht. ich weiß es so ungefähr. Es gibt auch einen, der sich unsichtbar machen kann. Das ist dieser Oh, Geist, nö. ne? Also Der da ist habt, echt das ihr, eklig. da habt ihr erst kein Herzklopfen. Ja, da muss ich da kommt dann. Aua, da ist Oh, er. es ist Mikey Messer. Oh Gott, es ist Mikey Messer. Im Ernst? Ja. Oh, der ist so scheiße. Wieso? Oh, der Aua. kann ich die ganze Zeit beobachten, lädt damit sein Messer auf und kann ich damit gleich erstechen. Dafür Oh, ist der nö. mega langsam, ne? Ja, der ist echt langsam, aber leider hat er mich hinterrücks ermordet. Dafür hörst du, glaube ich, keine Musik oder so. Das ist richtig eklig. Oh nee, warum? Ach, Mann. Ich hätte mich fast frei gewiggelt. Hi Sophie. Campt er bei dir? Ja, der versteckt sich und wartet, bis ihr kommt. Ich habe gleich einen fertig. Ja, der Ich steht auch. in der Ecke und wartet. Sag mal, Fertig. wo er stehen sollte. Der ist immer die ganze Zeit bei mir jetzt. Der läuft hier Patrouille. Hat einen Camper, Alter. Ja, der geht hier im Dann Kreis. müssten wir hier da zu zweit vielleicht hin. Ja, der Ja, ich versteckt, komm der gleich. guckt Ich hab meinen- durchgehend auf mich. Ich habe meinen Ventilator, wollte ich sagen, meinen Generator gleich fertig. Da ist einer von euch gerade gewesen. Warum? Warum ist da jemand von euch und warum ist Ich der bin gerade- hier. Hi. Wo ist denn Malte Was? eigentlich? Ich komm einfach Jetzt geht auf er ein die bisschen Kinder weg, er geht weg, er geht weg. Wo hängt Malte eigentlich schon wieder ab? Da hinten. Oh Er nee. geht weg. Jetzt habe ich Schiss, zu dir zu kommen, ne? Nee. Oh, danke, nice. Ah, ich sehe ihn, ich sehe ihn, ich sehe ihn. Er ist ein bisschen weg, also wenn einer von euch gerade in der Nähe ist von Oh. Malte, könnt Wir ihr sind jetzt- schon, ich bin schon frei. Hä, wer ist das Nice, hier? nice, nice, nice. Ne, das ist der Killer. Da stehen. Der ist halt sehr groß und sehr langsam. Bin ich schon wieder nicht. Versteckt Ich mich schau, ob trotzdem. ihn sieht. Kann der mich durch Wände sehen? Aber der ist gut auf Ja. der Map, weil man ihn nicht so gut sieht. Ja, Wegen dem Nebel. wegen des Nebels. Job. Wegen die Nebel. Die Nebelschwan. Den Nebelschwan. Vom Nebel her. Okay, das ist simpel. Oh nee. Die Raben. Wollen wir den mal machen hier? Die Rabe. Oh nein, lol. Die Rappen. RIP. Grip Sophie. Sophie ist tot, ja. Wirklich? Komm, Warte, du bist noch nicht tot. Nee.
So schnell geht das dann auch nicht. Naja, es gibt der war es gibt hinter auch ihr. Killer, die dich auch so one-hitten können direkt. Ja, der Typ hat mich gewonnen-hittet beim ersten Nee, Mal. aber wirklich direkt töten, also dass du direkt raus bist. Aber ich glaube, das Ach, ist irgendein lol. Perk oder so. Das ist ja unfair. Ja, das wird tatsächlich so. Tief. Guck mal, da ist er. Jetzt können wir ein bisschen BM hier. Ich Oh seh nein! keinen Und runter. Motor mehr. Oh Gott! Ist der bei dir da, Ja, oder was? der ist Ja, hart bei mir. Am Sein. Brauchen wir 5 Motoren hier? Weil ich habe doch auch schon einen, oder nicht? Oder bin ich Mann, du musst den machen. Lauf, Mann! Geh weg! Warum? Du sollst nach links weggehen. Ja, guck mal, der ist hinter uns, wir rennen alle 3 vor ihm weg. Ja, jetzt fehle ich noch, ne? Wo seid ihr denn? Wir Den ganzen laufen. Rand. Wir sind Bleib einfach in in der der Mitte Mitte. Kann gewesen. sehr, wir sind gerade zur Mitte gerannt. Wo ist er denn hier jetzt? Ich sehe ihn. Ah. Hey, wo ist der denn? Siehst du ihn, Malte? Nee. Was ist das für eine Musik? Keine Ahnung. Ich wollte gerade Escape? fragen. Hä? Sophie, Was ist das für eine Musik? Wieso stand da Escape? Oder war hinter mir? LOL! Wie der einfach ist, ne? Nicht gerafft? Oh, er ist Oh. noch hinter mir. Oh, ich Also, seh wo ihn. ist der denn? Hi! Echt Aber wohl Alter! Namen in den Liga gespielt. Seid ihr beide Alter, an er ist in dem deiner Generator? Nähe auf jeden Fall. Seid ihr beide an dem Oh Generator? nein, ich laufe. Der Typ ist mir irgendwie, der scheint mir Vielleicht gefährlich, so ja. gruselig. Ja, ja. Der ist Warte aber. hier, mach das mal. Macht mal Generatoren, ich hab den hier relativ gut. Ja, mach mal. Generatoren. Wo sind Macht mal, denn die macht mal Generatoren? jetzt, hallo? Was für Noobs. Elo-Hell, ne? Nice. Kann nichts machen. Nice, Wer Sarah. war das? Wahrscheinlich Sophie. Ja. Wir gehen hier übelst ab und sie macht Oh, einfach, fuck, einfach da ist cool die der Typ. Generatoren durch. Holy, der kommt zu dir, Sophie. Der Typ ist angry. Hey, haben wir 5 Generatoren gebraucht auf der Map? Ja, immer, glaube ich, tatsächlich. Ja, letztes Aber Mal waren es auch. nicht 4? Es Ja. waren 5 letzte Runde. Hatte ich mir auch falsch gemerkt. Anton, falsche Informationen hier und dann wieder gewinnen. Danke, Merkel. Lügenpresse. Wo ist denn der Ich hab Junge? meinen auch hier gleich wieder. Ich bin hier auch gerade an einem dran, aber ich weiß ja nicht, wo Unseren. Jack Machst du ist. den alleine? Alter, wer rennt da an mir vorbei? Ich hab doch Hallo gesagt. Hub doch wenigstens oder so. Okay, mach ich Oder das sag mal. sowas wie nicht erschrecken! Oh fuck, Martin. Unserens. Okay, easy. Einer fehlt noch. weg, weg, Wo ist der denn? Es gibt mehr als 5, glaube ich. Ja, es gibt Hey, einer fehlt noch, steht da ja links. Ja, ja, aber du kannst. Aber Oh, der ist hinter mir. Also- Hinter dir! hinter mir? Nee, Hinter uns Alter! beiden. Achso, Rechts. was ist das mit diesem Help Expose? me. Das ist so gruselig. Escaped steht da. Wo ist er? Ah, der läuft aber Ja, immer da noch steht hinter mir her. Exposed. Huch, oh Der ist Gott, echt nein, langsam. das wollte ich. Oh, wie langsam, das ist ja voll kacke. Voll der Lahmarsch-Noob. Der ist halt echt. So viel, wo Ist bist halt du so. denn? Wo ist der? Könnte man dich mal Der muss irgendwo bei reparieren. mir sein. Nee, der ist direkt hinter mir. Der läuft mir die ganze Zeit hinterher. Ah, ich sehe ihn, ich sehe ihn. Der ist. Ich glaube, wenn der exposed ist, aber wenn du Ich exposed glaube, bist, der ist tilted. dann kann er dich treffen, oder? Mit dem Messer wahrscheinlich. Der hält das so erhoben, als würde er mich abstechen. Gruselig. Aber ich halte ihn in Range, ne? Ich bleib die ganze Zeit so, dass er. Ja, ich finde leider keine Ich verstehe das Generatoren. einfach. Ihr müsst den mal finden, ne? Der läuft mir die ganze Zeit hinterher. Da ist einer von euch. Wieso höre ich mein Herz? Oh, der ist neben mir. Deshalb wahrscheinlich. Ich weiß, als wenn du es nicht hörst, gell? Oh nein, jetzt ist er direkt hinter mir. Wer bist Ist du schon hier? immer dezent angespannt. Fuck, ey. Ja, der hat mich gleich, der. Ey, die Musik macht mich wahnsinnig. Ja, mich auch. Klaus, dass ich hier die ganze Zeit höre. Musik, dann wieder Ach, da ist keine, ein dann Generator. wieder Musik. Dann wieder so ein Gebinge hier. Wo ist der denn jetzt? Ah, hi Sophie. Ich sammle Punkte ohne Ich nicht Ende. hau erschrecken. einfach ab. Ich geh in die Mitte. Erwartet er mich nicht. Ah, warte mal, ich kann nicht. Nee, der ist die ganze Zeit, der läuft mir hinterher. Anton. Nein. Oh, Sophie, wir sollten weg, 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 weg. Nee, der ist bei mir, der Ja, läuft. ja, aber das heißt auch, dass er nicht weit weg ist von uns. Ich weiß. Ich kann dich nicht verarzten, wenn du reparierst. Oder? Ihr könnt das einfach reparieren, ihr habt Zeit. Der Ja. ist Sophie? quasi an meinem Arsch. Sophie, mache ich das falsch? Der kann oder schon riechen. kann man sich nicht, Ach kann du man sich, Scheiße, ey. kann man sich nicht heilen, wenn man am Ja, Reparieren jetzt bin ist. ich tot, denke ich. Oh Gott, das war knapp. Sophie ist konzentriert. Oh, Tänzer. Oh, das läuft aber gut gerade. Muss hier richtig tanzen, ey. Easy. Ey, ich weiß gerade gar nicht, wo ich hin muss. Zum Ich Ausgang. weiß. Wo ist Oh. der? Mach wird den dir- Ausgang. wird Ist dir- da wird nur dir ein angezeigt. Ausgang? Nee, es sind zwei. Einer werden dir angezeigt, ne? So, durch den. Sieht Der die ist immer eigentlich noch aus? hinter mir, Ja, Mann. weiß ich, ne? Sophie und ich gehen zum gleichen. Fuck. Ich hoffe, ich gehe auch zu euch. Zu welchem geht Das ihr? hoffe ich auch. Zu dem einen. Bist du das? Ja.
Moinsen. Zu dem einen perfekt. Wir sollten vielleicht nicht so nah rangehen. Hey, Jack ist weg von mir. Jack the Ripper. Jack the Rapper. So sieht der aus, der Typ, oder? Nein, er ist noch hinter mir. Ich bin nicht bei eurem. Na super. Dann geh zum anderen. Ja, wo ist der denn? Ich weiß es nicht. Punkte. Ah! Wenn man sich umdreht und das Messer direkt vor deinem Gesicht. Das war knapp. Ich weiß halt echt nicht, wo der Ausgang ist. Versuch einfach immer an der Wand lang zu laufen. Irgendwann kommst du hin. Der ist ja Ja, aber dann eigentlich- kann er mich abschneiden. dich abschneiden. Ja, den Ah, ich Weg. sehe euch, ich sehe euch. Du bist auf dem Ich richtigen bin Weg, raus. bist auf dem richtigen Weg. Geht's hier lang? Nach Das kann, links ich, oder das kann ich rechts? dir nicht sagen, aber ich habe eben bist du gut gelaufen. Ach du Scheiße. Martin BG Alter. Fahnenflucht. Ich bin's raus, lol. Nicht euch zu. Ah, ich weiß nicht, wo der... Ja, er ist bei uns, er ist bei uns, er ist bei uns, er ist bei uns. Ja, aber dann gehe ich jetzt wieder auf die andere Seite und öffne Ich den Ausgang. glaube, Ja, mach das ruhig. recht, oder? Ja. Kannst du machen, kannst du machen. Aber ich weiß natürlich nicht, wo ihr seid. Nee, ich glaube, Sophie kommt zu dir. Die ist gerade weggegangen. Nee, Sophie kommt irgendwo. Holy sh... Nee, Sophie ist noch bei dir, eigentlich. Der hat bestimmt 80%. Der ist bei dir, rechts von dir. Von mir? Huh! Nee, bei euch. Alter Schwede. Also, Clever, Geht der. einfach raus, ihr könnt jetzt raus. Wo denn? Einfach genau gegenüber, glaube ich, ist es. Ich versuche. Also, ich hatte den... Ah, er hat mich abgeworfen. Arsch. RIP. Nee, ich glaube, du musst weiter links. Hi, Sophie. Fuck, Alter. Du warst eben schon fast da. Ich humpel. Ja, Ich das habe ist den richtig. aber nicht gesehen, den anderen Ausgang. Ich sehe Links, hier auch nichts. links. Ich glaube, da ist der. Ach du Heilige. Nee, Hier so ist nicht. kein Ausgang. Nice. Na super. Also Malte Danke. Malte, wo ein Wille ist, ne? Da. Ah. Aber es ist eh relativ nah. Du müsstest ein bisschen. Ja. So weit warst du nicht Hebt entfernt. er dich hoch oder War schon kämmt er? Nee, richtig. Der okay. hebt mich hoch. Da kommt zu euch. Ja, hatte ich mir fast. Da hatte ich dich abgelegt, scheiße. Jetzt hat er den, ja. Malte, krieg ich mal zum Ausgang. Kannst du den Ausgang sehen? Ey, der... Was macht der denn? Egal, ich wiggle ein bisschen. Ja, wiggle mal. Wiggle. Er Einmal kommt direkt zu euch. Ja, ich weiß. Ich hoffe, er hat mich nicht gesehen. Lauf, Malte! Ich bin weg! Hallo! Das war geil. Hat das jemand gesehen? Ja, ja, Der wird direkt hinter ihm vorbei. angelaufen. Sophie auch noch. Nice. Oh, schön. Das war lustig. Was ist denn hier los, Alter? Correct. Der Arme. Gar kein Problem. Das war lustig. Oh, diesmal war Sophie aber Carrie. Nice Gameplay. Ja, aber hallo. Ich war einfach letzter. Naja, wir sind ja ziemlich eng beieinander. Direkt raus. Ja, also den können wir gerne öfter als Killer haben, den Typen. Der ist ja so langsam. Und man hört den nicht. Das Man fand ich hört Aber ihn der so war auch nicht, nicht ja. ganz so clever, der Junge. Ich lade euch wieder ein. Oh ne, Also ich habe den das ganze Spiel Nein. gehört. Ich bin, nee. Vielleicht hast du einfach besonders Aus. gute Ohren, Malte. Ja, die Musik. Ich habe die ganze Zeit die Musik gehört.